Hallo! Heute besuchen wir unseren alten Freund Tobi, den Freerider NRW. Der will mit uns heute über ein paar Hometrails fahren. Angepeilt ist der Trail an der Sternwarte, der Schiefer-Trail ein bisschen Kalvis an der Uhr entlang. Ich bin sehr optimistisch. Wir machen das Ding heute nochmal richtig schön dreckig und gucken mal, was der Tag so bringt. Das ist ein schönes Plan. Ja, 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 ja Einfach mal rollen lassen, oder? Einfach mal rollen lassen vielleicht Mal gucken Dann fahr du doch mal vor Ja, du hast ja keine Kamera dabei, dann muss ich dich ja filmen Wenn ich denn dranbleiben kann Wie gesagt, lass ruhig gehen, ist glatt Ja, ne, eigentlich nie, aber Hey Oh Fuck it Fuck Kannst ja voll knicken, ey Was denn? Ich rutsche wie so ein Kind hier durch die Gegend Geil, oder? Gerade am Anfang, ich hab gedacht, ach du scheiße Ja Boah Jetzt kommen die so oft-Cämmer-Kurse nach Ach du scheiße Ja sorry, ich kann hier nicht schneller Ach du scheiße Okay Ja das ist ja nur für Spaß, Segmentemäßig kriegt ja gar nichts Hängt ja hier, wo du dich rein Ja Ja Und die Spitz Ja Ja Können wir den nicht wegdrücken, oder so? Ja Der hängt ja da oben noch dran Scheiße In the meantime Genau 10 Minuten später Und die halbe grüne und so Genau Alter Schwede da Ja ja, hab ich schon gesehen Ja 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 Da unten ist noch einer Da unten Jo Guck mal, ey Pocka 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 Guten Tag Dankeschön Gute Gute Ja Ja Taks use Mud ride Ja ja ketsas Ja man aber jetzt kommt der hier aber fuck ja sorry ich bin schon froh wenn ich hier halbwegs halle durchkomme ich bin schon froh wenn ich hier halbwegs ha ja du siehst aus als ob du spaß im schlamm hast geil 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 wow du schmeißt mit Stöcken geradeaus ja klar wo geht es denn hier lang wo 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 Das war's für heute. Der Sportgerät sieht gut aus. Wo kam der denn her? Warum habe ich denn keine Kamera mit? Ich weiß nicht. Ich dachte mir, ich mach mal Stillleben. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht.